ganz normaler Abend in Bern. In den Gassen wird es je später, desto ruhiger. Dafür setzt hinter mancher Fassade schon bald der allnächtliche Lärm ein. Bern schnarcht. Die ganze Stadt? Nein, hinter diesem Fenster ist alles anders. Diese Geschichte erzählt von einem, der auszog, um dem schnarchenden Kampf anzusagen. Arthur Wyss will mit einem Spezialdraht die Schweiz und die Welt entschnarchen. Mit gutem Grund, jeder zweite Mann schnarcht und jede dritte Frau. Herr Yusupov, ich wünsche Ihnen eine gute Nacht. Das kommt gut. Hey, wir sehen uns morgen wieder. Hey, tschüss, gute Nacht. Interessenten von weit her sollen ihm beim Schnarchen austreiben helfen. Doch davon später. Wir fahren mit Arthur Wyss, dem gelernten Elektroniker aus Bern, ins Emmental. Seit 5 Jahren gibt es für ihn nur noch eine Mission, die selber erfundene Schnarchspange unter die Leute zu bringen. Heute besucht er Kunden, die schon länger nicht mehr schnarchen. Der Ring, den wir jetzt machen, das ist auch typisch, man hat ihn bezeichnet als der Eherettungsring. Und er hat halt schon etwas. Es sind wirklich viele Leute, die sagen, meine Ehe oder unsere Beziehung ist in Gefahr oder ist ernsthaft bedroht. Und dann können sie sich das Ringli anpassen, dann ist alles gut. Das weckt natürlich sehr. Da gibt es ein Käseblättchen oder ein bisschen Speck und Bohnen und dann haben wir es ganz lustig und dazwischen ein bisschen Spengeln. Spengeln im Geilis Gut, einer schnarchfreien Zone oben auf einer Emmentaler Ecke. Hier ist dank der Schnarchspange wieder Ruhe und Freude in die Schlafzimmer zurückgekehrt und das wird vor dem Spengeln mit der typischen Emmentaler Gastfreundschaft gefeiert. Ich habe mich etwa schön gefreut, hier raufzukommen. Hey. Super, merci vielmals. Hey, alles Gute. Merci vielmals für alles. Salute. Sie hat das letzte Mal eins bekommen, hat noch gar nicht rein tun. Jetzt hat sie geübt, eine Woche lang. Jetzt geht's. Super, Freude. So. Das ist jetzt halt einfach ein Spengler-Club. Der Spengler-Club kann man auch sagen. Hey, wie geht's, Matti? Der kunststoffbeschichtete Wunderdraht reicht im Mund bis hinter das Halszäpfchen und verhindert dort das Schnarchen. Kostenpunkt 460 Franken inklusive 3 Stunden Anpassungszeit. Vergleichbare Produkte kosten etwa gleich viel. Jetzt ist gut, gell? Ja, jetzt mal. So. Wenn ich nicht gerade Katar habe, habe ich es drin. Es ist schon gut, wir schnarchen also wirklich nicht mehr. Ich hätte eigentlich keine gebraucht, aber die Frau hat gefunden, ich sollte eine haben. Sie kann nicht mehr schlafen, neben mir zu suchen. Wie aber kam Arthur Wyss auf die Idee mit der Schnarchspange? Schauen wir zurück. Wyss schnarchte nachts schier unerträglich. Im Schlaflabor stellten die Ärzte gefährliche Atemaussetzer fest. Diese behandelte er mit einem sogenannten CPAP-Beatmungsgerät. Das war ihm aber viel zu umständlich. Eine Operation am Halszäpfchen und Gaumensegel brachte keinen Erfolg. Dann die Erleuchtung. Er erinnert sich an eine Begebenheit auf einer Indienreise. Ich habe einem Zugkondukteur zuschauen zur Nacht, wie man im Hatha-Yoga die Nase putzen. Das ist ein nettes Sutra, das ist ein Baulenfaden, den man durch die Nase zieht, einzieht und beim Mund wieder raus und kann das dann so das Gaumensegel irgendwie anregen, dass es besser durchblutet ist. Das ist ein Hygieneakt, oder für die einen, für die anderen ist es ein Ritual. Aber aus dem heraus habe ich gemerkt, dass man auf die Art das Gaumensegel stabilisieren kann. Das geht so, dass man einfach einen Schlauch präpariert, es ist eine Nahrungssonde, die Babys brauchen, in den Brutkästen zum Beispiel. Da habe ich mir durch die Nase geführt, bin nachher beim Gaumensegel vorbei, beim Mund wieder raus und habe nachher vorne das so zusammengebunden mit einer ganz speziellen Verbindung.
Und später hatte ich dann die Idee, man könnte in den Schlauch, in den Katheter, den ich experimentell mir durch die Nase habe geführt habe, auch einen Draht rein tun. Und dann kann man den jetzt als Drahtgebilde so in die Hand, ins Maul führen und so die Verengung hinter offen behalten. Die Anti-Schnarchspange war geboren. Inzwischen gibt es übrigens auch andere Anbieter. Ich hatte das 5 Jahre lang für mich. Das habe ich niemandem anderen gezeigt, nicht einmal meinen Brüdern. Ich habe immer das Gefühl, das ist viel zu gefährlich. Irgendwann ist es publik geworden durch einen Journalist vom Schweizer Fernsehen, hat das mal publiziert. Und dann haben sich so viele Leute gemeldet, dass ich dann plötzlich gemerkt habe, ja, die haben auch die gleichen Schicksal wie ich. Und haben wir experimentiert mit den ersten 2000 Leuten. Und dann habe ich einfach festgestellt, dass ja die alle Freude haben, ein neues Leben haben und nicht besser schnaufen können, nicht mehr schlecht schlafen. Und ich habe dann weitergefahren und dann hat es mir den Arm reingenommen. Und schlussendlich kann ich gar nicht mehr zurück. Bei den von Natur aus eher skeptischen Emmentalern hat nicht nur die Spange überzeugt, sondern auch die ungewöhnliche Art und Arbeitsweise von Arthur Wyss. Für uns Emmentaler passt er. Er dreht ihm das Du an und das passt mir sehr gut. Aber ich habe ihm auch dagegen gehabt. Er hat schon ein bisschen Sprüche gebrungen. Vom Gewicht hat er viel gehabt. Das sehen wir im Halsänger bei mir. Sagt, ja, das kannst du sagen, aber ich glaube das nicht. Dass ich ein Bäuchchen habe, schon, aber das andere, das habe ich nicht geglaubt. Aber er sieht das. Ich tue eigentlich ein bisschen bewundern, wie er als, ich nehme es jetzt einmal an, Nicht-Akademiker, also etwas hat fertiggebracht und hat durchgezogen vor allem. Ja, das ist einfach ein kleines Original, schaue ich ihn an. Ein solcher Mann, er nimmt einem einfach die Hemmungen. Ja, wenn man hier so schnarchelt als Frau, ist eigentlich schon etwas Blödes. Aber es ist... Soli, bist du man geht her und schon ist man per Du. Und das ist super. Auch wenn er kein Arzt ist, für die Emmentaler ist Arthur Wyss so etwas wie der Gaumensegelguru. Schnarchsprechstunde in Bern. Cornelia Imboden ist zum ersten Mal hier. Auch sie möchte eine Spange. Ja, genau. Nimm noch mal einen Schluck Wasser. Genau das, was ich befürchtet. Aber weißt, das ist auch normal. Also darum nehmen wir uns auch Zeit, oder? 2,5 Stunden, bis es nicht gut ist in der Regel. Ich sage Ja, jetzt hast du Ja, jetzt ist gut. Jetzt ist gut. Arthur Wyss ist gefordert. Also, wir stehen zu dir. Ablenkung ist gefragt. So. Hast du Ehemann? Kurat? Als Partner. Ist er anständig? Ich war Kurate. Ja, klar. Also der Baut ist nicht... Dann muss ich nicht mehr schnarchen. Okay. Er gibt nicht auf und versucht's nochmal. Ja, das ist gut. Ja, jetzt kannst du trinken. Komm. Ja, ist gut, ist gut. Super. Jetzt wäre es gut gewesen. Kommt gut. Das ist schon fast gut gewesen. Jetzt hättest du nur noch ein Glas ansetzen und dann wärst du über den Berg. Über den Berg kommt sie aber nicht. Der Druck im Haus auf die Zunge ist für mich zu gross. Es löst wirklich Panik aus in mir. Also ich denke, ich werde das abbrechen. Es gibt öppe mal so Geschichten. Da kann man eben nichts machen, oder? Nein. Nein, einfach mit Ruhe, wenn sie motiviert sind schon. Also wenn jemand will, aber es braucht dann schon eine Motivation. Und dann muss man es lassen und einfach anbieten, dass sie jederzeit wieder kommen können. Man muss immer offen lassen, ganz gleich was passiert, immer sagen, kannst jederzeit wieder kommen. 30% der Kunden brechen ab, erzählt Wyss. Aber immerhin, 12.000 Schnarcher hat er nach eigenen Angaben in der Schweiz bereits entschnarcht, 3/4 davon Männer. 5 Angestellte unterstützen ihn. Das Handwerk sei knifflig, betont er, selber ausprobieren gefährlich. Auch Fritz Zaug hat Premiere in der Schnarchsprechstunde. Kann es etwas sein? Ich muss Schweiz sagen. Könnte schon, aber... Keine Ahnung. Jetzt sitzt die besser im Mund, das ist irgendwie angenehmer. Das ist nicht schlecht. Könnt ihr euch das jetzt schon besser vorstellen? Ja, es kommt langsam. Jetzt habe ich schon eine halbe Stunde geschlafen. Noch einen Schluck Whisky. Ja, das ist immer gut. Klar. Aber nehmt mit heim heute Abend. Whisky? Nein, von diesen Spengeln. Ja, was im Sinn?
Freundin Ist wahr? Ist sie der ausschlaggebende Grund? Wegen? Wegen dem Schnarchen. Er ist schon empfindlich, man überleben. Ab und zu Alkohol und auch Übergewicht habe sein Schnarchen gefördert. In der kommenden Nacht wolle er nun mit der Spange dagegen ankämpfen. Reinigen, trocknen und dann ist das perfekt. Hey, danke dir viel mal, gratuliere, es kommt gut her. Am nächsten Tag. Arthur Wyss ist wieder unterwegs zu seinen Schäfchen. Er besucht Fritz Zaug, den Skeptiker vom Vortag, an seinem Arbeitsplatz bei der BLS. Hallo, guten Tag, Arthur Wyss. Ich suche den Zaug, Fritz. Kommen Sie bitte mit? Merci vielmals. Wunderbar. Herzlichen Dank. Alles Gute. Danke. Fritz, hallo. Salut. Der Kollege hat mir gesagt, du seist da. Entschuldigung. Salut. Jetzt sag nicht, du hast schlecht geschlafen letzte Nacht. Komm jetzt. Nein, es ist überraschenderweise gut gegangen. Das Beste von diesen dreien habe ich reingetan. Ich konnte schlafen, tipptopp. Hat nichts wehgetan. Das Feedback von nebenan war auch super, nichts gehört. Es war alles zusammen gut. Also von dem her bin ich überrascht, dass wir so wenig gespürt haben eigentlich. Wir fahren weiter nach Interlaken. Nicht alle sind von der Schnarchspange so begeistert wie Zaug, erzählt Wyss, namentlich die Lungenärzte nicht. Die Spange sei wissenschaftlich nicht abgestützt, so der Vorwurf. Atemaussetzer müssen zwingend von Ärzten und mit Beatmungsgeräten therapiert werden. Wyss sei aber kein Arzt, man könne nicht mit ihm zusammenarbeiten. Wyss ärgert sich, dass nur teure Beatmungsgeräte für die Therapie zugelassen sind. Allein für die Mieten müssen die Krankenkassen Zehntausende von Franken bezahlen. Das Geld fließe zum Teil zu den Lungenärzten. Das Sparpotenzial mit der Spange sei beträchtlich und gehe in die Millionen. Vor der Kamera wollte von den angefragten Lungenärzten keine Stellung nehmen, außer Georg Holt in Interlaken. Der Lungenarzt verfasst eine Studie über die Schnarchspange. Also Herr Holt, warum die Vorbehalte der Kollegen? Ich denke, was vielleicht aufgestoßen ist, sind gewisse möglicherweise Sachen, die man in die Welt herausgesetzt hat, die nicht auf schulmedizinischen Daten bestehen. Und dort kann ich natürlich auch verstehen, dass gewisse Leute sich angeeckt fühlen. Die Mission geht weiter und führt uns nach Luzern. Im Zug sinniert der Entschnarcher über die Zukunft der Spange. Mein Ziel ist natürlich, in den Spitälern die Veloman-Geschichte umzubringen, in den Praxen, wo nachher die Nachkontrolle sehr gut ist, wo die Langzeitkontrolle der Patienten gesichert ist. Auf das arbeite ich natürlich. Das ist ganz sicher so, dass ich das nicht wie herreisse und das Imperium auftue. Für mich ist das Teil viel zu wertvoll und viel zu wichtig für die Menschheit, und in den Entwicklungsländern speziell, wo man nicht so viel Geld hat, ist das Veloman natürlich etwas Geniales. Wie in Kuba oder der Mongolei, da war er schon. Aber wie will er zuerst die Schweiz erobern? Ja, auf einmal ist das mein grösstes Problem. Also, ich lebe ja nicht ewig und irgendwie möchte ich schon, dass es weiterkommt. Und so habe ich die Physiotherapeuten gesucht, schweizweit, wo ich gefunden habe, dass sie die geeignetsten Leute, die das machen können. Wie zum Beispiel Urs Hodl. Er ist einer dieser Physiotherapeuten, die das Handwerk von Wyss erlernen. Ist der nur Alkohol, gell? Da bist du dir ja gewandt. Ja. Heute geht es um den Intro-Ring, die neueste Errungenschaft des Entschnarchers. Sag mal, jetzt tun wir das so hinter die Lippen. Jetzt kannst du es neben rauf tun. Schon oben. Schon oben. Also, jetzt die Lippen, wenn du unter die Lippen schauen willst, dann muss man den Mund zu haben und entspannen. Man kann zweimal noch läpfen und dann ist gut. Der Veloman war schon super, den wir bis jetzt angewendet haben. Und plötzlich kommt er mit dieser Idee, wir könnten den Ring machen. Und das ist wieder einfach genial, oder? Wir freuen uns jetzt auch, das wieder zu lernen und das neu anzupassen bei den Leuten, die einfach jetzt nicht Freude haben, dass sie da noch so kleine Schnäuzchen raus haben. Urs Hodl und sein Team spüren den Gegenwind der Lungenärzte, der Pneumologen. Diese behandeln normalerweise die gefährlichen Atemaussetzer, die mit dem Schnarchen verbunden sind. Ein Patient hat sich angemeldet, für uns so eine Spange anpassen. Und dann hat er sich plötzlich wieder abgemeldet. Dann habe ich dem angerufen und gefragt, was ist los? Und dann hat er gesagt, ja, er hat dem Pneumologen gesagt, das nützt nichts, er soll nicht gehen. Dann habe ich gesagt, jetzt kommen Sie gleich. Sie zahlen nichts, wenn es nichts nützt. Und sonst ist gut, er hat 56 Aussetzer gehabt, wir haben ihn gemessen und hat nachher keine Aussetzer mehr gehabt. Das war natürlich ein schönes Erlebnis. Der Pneumologe wollte von diesem Patienten aber später nichts mehr wissen. Begründung, der Erfolg sei wissenschaftlich zu wenig abgestützt.
See und Berge. Hier kommt Ferienstimmung auf, auch bei Arthur Wyss. Ich bin natürlich recht auf die Welt gekommen, als ich die Firma gegründet habe, die Veloman-Geschichte. Das ist von heute auf morgen gegangen. Da haben sich einfach sehr viele Leute beworben, für so eine Therapie zu machen. Keine andere Möglichkeit mehr als meinen Job aufzugeben an der Uni. Ich war ein Weltenbummler, bin fast durch die ganze Welt gereist, überall, über lange Zeit. Und plötzlich ist einfach jede Minute nur noch im Kopf für das Geschäft. Das tut schon weh, das ist ein Problem für mich, ein bisschen. Aber es kommt dann schon wieder, denke ich. Erholung findet er hier am Wohlensee bei Bern, zusammen mit seiner Partnerin Monika, die ihn zwischendurch im Geschäft unterstützt. Auch hier offenbart sich das Unikum Arthur Wyss. Zum allmorgendlichen Ritual gehört das sogenannte Seeklavier eines befreundeten Künstlers. Habe ich da einen Flaschenzug getragen, das ist sehr schwer. Und dann muss ich natürlich immer den Schwän rufen am Morgen und die Enten. Wir haben immer ein bisschen Herzbrot und dann kommen die alle daher und das ist gut. Vreni, komm. Samuel, wo bist du? Der hat Angst zu kommen, schau, das ist komisch. Du vielleicht noch eine rufen, dann kommt er. Samuel, komm jetzt. Haben sie gekracht und die haben Ehekrise, die zwei? Ich glaube es nicht. Den einen geben wir eine Schnarchspange, dass sie zusammenbleiben und den Schwänen geben wir Brot. Das Schnarchen ist auch hier omnipräsent. Voilà. Schnarchlente noch, weißt du das? Keine Ahnung. Schnarchspange ist eigentlich fast immer ein Thema. Es gibt keinen Tag ohne. Und was für mich klar ist, ich würde keine halbe Stunde neben ihm liegen, wenn er nicht die Spengeli hat. Und wenn er es mal vergisst, reinzutun, das kann mal vorkommen, eben ein paar Minuten und nachher muss ich ihm sagen, hey, du hast etwas vergessen, weil sonst würde ich es nicht aushalten. Das Paradies der beiden. Hier kann der Erfinder forschen, grübeln, bauen, so viel er will. Als jüngster einer 10-köpfigen Familie ist er von klein auf gewohnt, selber anzupacken. Arthur Wyss ist ein Self-Made Man, ein Bastler, ein Daniel Düsentrieb. Seine Partnerin ist immer um ihn herum und versucht seinem zeitweise chaotischen Leben Strukturen zu geben. Er hat einfach wahnsinnig viel Energie. Also mir kann es unmöglich langweilig sein mit dem Mann zusammen, weil das zeigt sich einfach durch alles durch, oder? Also hier, ich muss ihn immer ein bisschen bremsen. Vielleicht mal runterfahren, ein bisschen herhocken, komm, ich trinke jetzt etwas. Ja. Ruhige Minuten kennt Arthur Wyss praktisch nicht. Es muss immer etwas gehen. Für mich ist Leben eigentlich verändern und ich tue halt improvisieren irgendwie, nicht so strukturiert manchmal im Leben, aber halt mit Zeit. Ich habe jetzt in dem Häuschen, das wir hier aufbauen, vielleicht schon 2,5 Jahre gehabt. Das ist nicht so wichtig, wie lange es geht. Fertige Häuser machen die Leute fertig, das weiss man ja, das ist bekannt. Arthur Wyss, der Philosoph. Auf seiner Mission sucht er immer wieder die Unterstützung der Ärzteschaft. Er findet sie vor allem hier in Liestal bei Professor Kurt Schopp, der von Wyss fasziniert ist. Er versucht für jedes Problem wieder eine Lösung zu finden, studiert nach einer möglichen Lösung und wirklich da muss man sagen, da ist er einfach ein Pionier. Der Hals-Nasen-Ohrenarzt untersucht Frau Wendelspieß. Die Patientin schnarcht seit Jahren. So. Könnten Sie uns einmal das Schnarchgeräusch vormachen? Vielen Dank. Und jetzt machen wir das noch einmal mit dem Veloman, wenn es Ihnen recht ist. Ah. Könnten Sie noch einmal das Schnarchgeräusch? Frau Wendelspieß schnarcht nicht mehr. Professor Schopp hat ähnliche Untersuchungen in einer Studie zusammengefasst
und kommt zum Schluss: Er hat hier von mir aus gesehen wirklich eine sehr hilfreiche und nützliche Erfindung gemacht. Und man muss dieser Erfindung unbedingt eine Chance geben. Trotzdem, die Studie von Kurt Tschopp, aber auch die Arbeit von Arthur Wyss stoßen vielen Lungenärzten in der Schweiz sauer auf. Wissen Sie, Herr Wimmer, in der Medizin ist es so, wenn etwas Neues kommt, dann wird die Methode zunächst von den sogenannten Experten belächelt. Dann kommt eine zweite Phase, wo die Experten es vehement bekämpfen. Und dann kommt eine dritte Phase von dem neuen Produkt, wo die Experten sagen, wir haben es immer gesagt. Die Studie von Professor Tschopp hat aber Arthur Wyss dennoch geholfen. Mit der Publikation von dieser Studie hat er mich eigentlich weltweit bekannt gemacht. In den USA, in Australien, in Österreich, in Deutschland, überall hat man die Stimme von Kurt Tschopp gehört, der eigentlich die Velomant-Methode erwähnt hat. Und so ist es eigentlich fast nicht mehr wegzudenken, mit ihm zusammenzuarbeiten. Und so will Arthur Wyss, der Weltenbummler, von Bern aus die Welt erobern. Zusammen mit seiner Partnerin trifft er den russisch-jüdischen Investor und Schnarcher Boris Yusupov, der die Spange getestet hat. Er will sie in Israel etablieren. Wir haben in Israel zum Beispiel also eine große Familie. Die sind Ärzte, angefangen von Zahnärzten, Chirurgen und so weiter. Das will ich einmal mit denen besprechen. Falls das möglich ist, dann wollen wir auch dort probieren mit diesem Produkt. Man kann die Spange nicht über Gas verkaufen. Jede Spange anpassen, jeden Velomount anpassen, ist ein grosses Handwerk. Es braucht viel Zeit und da liegt nicht viel, das grosse Business gar nicht drin. Das Interesse im Ausland sei riesig, sagt Wyss. Und so scheint es auch hier. Der Prophet gilt nichts im eigenen Land, jedenfalls nicht bei Lungenärzten. Deshalb reist Wyss gerne dorthin, wo seine Erfindung akzeptiert wird, zum Beispiel nach Berlin. Hier arbeitet er seit 3 Jahren mit dem Schlafmediziner Ralf Warmuth zusammen. Herzlich willkommen. Danke für die Einladung. Warmuth und sein Team behandeln im eigenen Schlaflabor Patienten, die schnarchen und nachts unter Atemaussetzern leiden. Hier gibt es je nach Schwere der Krankheit aber verschiedene Therapieformen. Das fängt an beim einfach Abnehmen, was für viele von uns auch so zutrifft. Das kann aber auch sein, dass man zum Beispiel möglichst nicht auf dem Rücken schläft, also die Körperlage versucht zu kontrollieren. Aber es gibt auch mechanische Schnarchhilfen, die man sich zum Beispiel in den Mund oder auch in die Nase stecken kann, dass man besser Luft bekommt. Oder es gibt auch Verfahren, dass man zum Beispiel auch Zahnschienen anpasst. Es gibt aber auch Möglichkeiten, dass man in Einzelfällen auch Patienten operativ behandelt. Auch die Schnarchspange darf hier nicht fehlen. Dann zeige ich zum Beispiel dem Patienten immer, dass das eben quasi das Schweizer Klappmesser ist für den Schnarcher. Das Beatmungsgerät verschreibt der Arzt nur bei schweren Fällen. Man dürfe die verschiedenen Methoden nicht gegeneinander ausspielen. Wyss habe als Betroffener alles durchgemacht. Beatmungsgerät, Operation. Der Leidensdruck sei so groß gewesen, dass er als Arzt nun auch verstehe, dass Arthur Wyss seine Erfindung unter die Leute bringen wolle. Jeder, der eine Idee hatte, jeder Tüftler, jeder, der eine Innovation hatte, wenn er dieses Sendungsbewusstsein nicht hat, dann war er auch kein guter Tüftler. Weil das hat immer was mit Emotionen zu tun. Das ist mein Kind, das will ich sozusagen entwickeln. Und wenn man das nicht hat, dann ist man, glaube ich, auch kein guter Tüftler. Und dieses Sendungsbewusstsein als Tüftler lebt Arthur Wyss voll und ganz. Auch in Berlin. Als Taxichauffeur siehst du ganz ausgeschlafen aus. Du schnarchst nicht zufällig? Auch, ja, ich schnarche auch. Okay. Wir unterhalten uns ja mit Kollegen auch. Jo. Aber die schnarchen eigentlich alle auch in der Taxe. Ja, ja, genau. Ja, ja, das wird sich jetzt dann ändern. Beim Brandenburger Tor, wo einst die Berliner Mauer fiel, hofft Arthur Wyss, dass auch die Mauer zwischen ihm und den Schweizer Lungenärzten bald fällt. Also, wir spüren einen grossen Widerstand. Wir haben Mühe, mit Pneumologen ins Gespräch zu kommen, die in diesem Film mitmachen. Ja, ja, genau, klar. Ja, ja.
Es ist eine Verhärtung da und die hat verschiedene Ursachen, das ist auch schon klar. Aber das ist eine Ursache von Arthur Weiss. Und ja, ja. Sein Charisma und sein Drang, den Velomann unter die Leute zu bringen. Ja, ja, ich bin halt kein Arzt und das ist halt nicht die gleiche Augenhöhe, wo man einander begegnet. Das ist schon noch schwierig, ja. Vielleicht legt sich, dank der Friedensgöttin auf dem Brandenburger Tor, der Zwist ja bald. In der Stadt setzt der allabendliche Lärm wieder ein. Wenn es nach Wies geht, soll auch Berlin zur schnarchfreien Zone werden. So wie Bern, das Emmental, die Mongolei und die ganze Welt.